Der Pyro-Adventskalender von Pyronews ist heute bei mir angekommen. Der Kalender hat ein sehr schönes Design. Das beste Detail ist die DUH im Mülleimer. Der Kalender hat 31 Türchen. Alle Türchen sind mit Premium-Klasse 1 Feuerwerk befüllt. Der Adventskalender ist riesig. Als er ankam, dachte ich, dass das meine Silvester-Feuerwerk-Bestellung ist. Die Türchen sind ebenfalls riesig. Deswegen ist er auch von beiden Seiten befüllt. Ich persönlich freue mich jetzt schon, ab dem 1. Dezember jeden Tag ein Türchen zu öffnen bis Silvester. Ich nehme euch in meiner Insta-Story jeden Tag mit. Deswegen Follow dalassen lohnt sich.